Busuk dann. Er hat gepennt. Un wie lang? Zumindest nicht lang genug. Oh Scheiße, was tun jetzt? Zur späten Stunde. Glaub ich, ist es nicht gut, draußen im Wald rumzurennen. Du bist ja nass, ich hab Hunger. Haben wir Schildkröten? Wie schaut's aus? Ich glaub, mich fröstelt's. Jawohl, kommt genau richtig. Hört das? Cannibal Holocaust. Zerficktes Luder wird sie. Bissel auf den Panzer breigehauen. Und sieh du, mit beim Lager stürmen. Überall fault Fleisch, gell? Und brennt nimmer. Hört das? Ja, die Fischlein. Getrocknet, jawohl. Also pennen kann ich nimmer um die Zeit. Komm, wieder her. Oha. Seid ihr auch wach um die Zeit? Könnt ihr auch nicht schlafen? Federn hab ich 27, tatsächlich. Wo haben die her? Ich hab so viele Federn. 19 Pfeile. Warte mal. 24. Ja, Mann, sind wir gut aufgestellt. Aber man könnte noch, warte mal. Mit Stoff und Alkohol. Ja, Brandpfeile. Das. Denn wenn die preußischen Kannibalen brennen, dann ist es gut für mich. Seit hab ich widder genau e Ding gepflanzt, gell? Des Beet war en Reinfall. Ja, besser, ich sag dir, wir kennten noch. E größeres Haus mache. Wenn mer selber anbaue. Wobei, schön. Etwas genauer, wenn ich bitten darf. Oder? Gleich so. Dann hat en Übergang. Hätt passt des? Von der Größe her. Fehlt des grad? Net so wirklich, oder? Wobei, ich sag dir eins. Da kommt die Tür her. Ja gut, ich bin krumm und schief, gell? Weil der Boden aa net grad is. Oh, Scheiße, da hat der Hugel, gell? Aber wollen mer net verzagen. Wir klopfen noch e bissel. Denn Bäume klopfen war die Leidenschaft, bevor ich dann in die Höhle lauf. So, dann gib mer jetzt den do. Ich glaub, im Grunde sollte man lauter Baumhäuser bauen. Ja, da können wir die Jacke. Oh, des is viel. Hüpse. Jetzt haben wir 17 von 29. Jetzt haben wir mit ein bissel Glück, kriegen wir die fertig. Ja, Burm, da geht was. Da liegen auch noch welche rum. Und zwei noch. Pass auf, Verschnaufpause. Was haben wir mit den Kräutern? Energiemischung. Cherokee, Ringelblume. Aha, da fehlt noch was. So, dann fehlen mir grad noch ein paar Steckerl. Pass auf. Hat er sich mit Träger geschmiert? Das ist Ferkel. Pass auf, das ist das Schlimme. Hau ich da rein. Die muss auch mal fertig werden. Pass auf, Stöckchen. Bei Fuß. Ja, jeder. Er fault doch fröhlich vor sich hin. Und Freunde, der steht. Aber jetzt hab ich genau einen Baum da vorn. Wenn der wächst, kann der stehen, oder? Eventuell. So, wie schaut der aus? Bestens, oder? Das heißt, man könnte theoretisch noch ein Ding umbauen. Ein Steg da um. Ich mein, ich bin ziemlich safe vor die Kannibalen. Aber bumm, jetzt zur Höhle. Denn da gibt's eine. Bei den Container. Und du blöde Kuh, was bist denn du? Geh weg da, Rindviech. Auf solche Schlampen steh ich nicht. Aber sie auf mich, weil man neu rennt. Du, sag mal, da draußen. Geht da was? Pass auf, die Container mit den Platinen, die waren doch relativ weit hinten, oder? Und, da sind schon die Container in der Ferne. Und da müsste dann meines Wissens noch da weiter oben eine Höhle sein. Wieder runter. Pass auf, Seil brauch ich. Die Höhle bei den Containern, na, pass auf. Ich hoff ja grad, dass ich da keine Kletteraxt brauch. Dann krieg ich die Krise. Eine Höhle, aber wo? Ich glaub, da, wenn ich eine Höhle such im Wald, dann such ich lang. Pass auf, Container war net wo? Ja, Buam, grad die Orientierung verloren. Aha, da sind die Container. Da mach ich mich da hinten. Dürfte rein theoretisch gar net so weit gewesen sein. Pass auf, wo die für en Tümpel? Was sagst denn? Glaubst, dass die da unten is? Ballert bloß außen rum. Eine Höhle da unten. Macht schon schlecht aus. Das war doch der Tümpel, wo ich auße bin, oder? Kann das sei? Wie ich in der Unterwasserhöhle war. Also, da is nix. Aha, da blinkt was. Vielleicht is das die, ja? Kann das sei? Die bereit markiert hab. Bei Snack. Wir brauchen Batterien. Moment, den Snack loss ich liegen. Ich sag da, wir laufen da rein. Ja, was hat denn da? Spinni, Spinni.